Jetzt stelle ich da noch die Musik ab. Weil das Spiel hat selber auch Musik. Ha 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 ha. Also, was ich euch vor allem wollte zeigen, ist da die Option. Ja? Haben wir die Option. Diplomatie. Entweder ist keine Option, aus oder nein. Das Spiel ist jetzt schon gut. Wir bleiben mal auf ist keine Option. Grundsätzlich in dem Spiel, ich habe normal schon ein Tutorial gemacht, darum steht da weiter, ignoriert den Namen, ich habe einfach irgendetwas eingegeben und es hat keinen Platz mehr gehabt für das E. Jetzt haben wir halt den Herzog von Unterhose und wir fangen mal an mit der Kampagne. Es ist so ein bisschen ein einfaches Spiel und es ist noch im Early Access, das heisst, ich weiß nicht, was genau uns erwartet und ob das mega schwierig ist. Scheinbar gibt es da noch eine Anleitung, die wir mitmachen. Diplomatie ist keine Option, ist nicht das einfachste Spiel. Um ein psychologisches Trauma zu vermeiden und für die Sicherheit deines PCs, manche Leute finden überraschende Wege, mit Wut und Verzweiflung umzugehen, empfehle ich dringend, das Tutorial zu spielen. Aha. Wie schon gesagt, ich habe es schon kurz angeschaut, von dem her hätte ich gesagt, wir gehen jetzt einfach auf "Ich glaube, ich verzichte". Wir sind ja genug alt. Versprochene Schätze des unwirtlichen Kontinents. Also wahrscheinlich muss ich da drauf drücken. Ich habe gehört über das Spiel, bevor wir das jetzt hier lesen, dass es sehr schwierig ist, ist vorhin auch gestanden und ein Spaziergang im Park tönt eigentlich noch schön, aber ich werde wahrscheinlich dann gleich einfach normal nehmen. Wir probieren es mal auf normal. Normalerweise spiele ich alles auf normal. Heißt nicht, dass es funktioniert. Weckruf. Ihr Großvater Sir Duncan Ironbow erhielt von Königin Sibyl der Sorglosen ein Lehen und einen Adelstitel, weil er 15 Ritter aus dem Inferland zerstückelte und einem anderen Ka im Kampf um die Unabhängigkeit von Samraignia das Ohr abbiss. Mag heißen, ne? Das Lehen war selbst unter ihrem Großvater ein schlechter Ort gewesen, doch ihr Vater ließ viel davon verwüstet zurück. Besonders den Weinkeller. Als er sich bei einer Kaninchenjagd das Genick brach, begann deine Herrschaft. Ah, okay, da bin ich. Als du jung warst, wolltest du ein Held werden, aber nach 16 Jahren friedlichen Lebens mitten im Nirgendwo hast du diese Träume zurückgelassen. Denn im Gegensatz zu vielen anderen hast du bereits einen prächtigen Stammbaum und eine Burg. Also gut, Herausforderung angenommen. Probieren wir das mal. Machen wir sogar das Intro. Muss ich etwas machen? Ah, nein. Ja. Mein Herr, Milady verlangt neue Vorhänge. Okay. Seide, mein Herr. Okay. Mit goldenen Rüschen. Danke, mein Herr. Okay. Das ist auch noch das Leben, hä? Eins, zwei, zwei Vögel. 48. Okay, ich glaube. Ja. Da bin ich ein bisschen langweilig. He? So. Mein Herr. Was ist los? Der Knappe des jungen Lords ist in den Burggraben gefallen. Und? Ein neuer Knappe wird gebraucht. Okay. Ich glaube, wir verlieren alle unser Geld, weil wir die Sachen müssen. Okay, das ist noch ein langes Intro. Aber recht lustig. Ich kann mir etwa vorstellen, wie er sich fühlt. Es geht um ihre Tochter, mein Herr. Danke, mein Herr. Ich habe es nicht mal mehr angelassen, das Geld einfach übergeschoben. Am Abend sind es sogar noch mehr. Wer kommt jetzt herein? Mein Herr? Der Steuereintreiber ist gerade gekommen. Wurde auch Zeit. In der Tat, mein Herr. Okay. Okay. Der Pöbel rebelliert. Okay. Da stimmt's nicht. Und weigert sich zu zahlen. Eine Gruppe von Rebellen marschiert auf die Burg zu. Okay. Weckruf, 28. April 1491. Das Feuer der Bauernrebellion ist plötzlich in meinem Lehen ausgebrochen. Der Pöbel will mich, meine Familie und jeden, der in irgendeiner Weise mit dem Königshaus verbunden ist, tot sehen. Eine Schar bewaffneter Bauern stürmt auf mein Schloss zu und verwüstet alles, was ihre schmutzigen Harken erreichen können. Ziel der Mission: Alle feindlichen Angriffe abwehren, 0 von 4 und töte alle Rebellen im Tal. Okay. Also. Hallo. Mein Herr, zum ersten Mal in der Geschichte wird eure Burg gestürmt werden. Und falls wir jemandem erzählen sollten, wie es war, würde ich euch raten, einige Schritte zu unternehmen. Sehe ich da auch noch etwas, oder? Ich glaub, da steht etwas nicht. Schnell alt haben. Ja, es ist halt Early Access, hä? Schauen wir schnell da. Nein, scheinbar ist da etwas gerade nicht so. Wir tun schnell das Spiel neu starten, das hat schon funktioniert. Wir schnell speichern. Da, neu. Fuck. Ah, es tut mir leid, aber eben. Das ist halt Early Access, kann das manchmal passieren. Heute am Mittag ist das ganz normal gegangen. Also sollte das schon wieder funktionieren. Und es sollte eigentlich recht schnell gehen, weil sonst ist es nicht so ein mega Ressourcen. Weiter. Yes. Ja, haben wir's doch. Also. Fangen wir an. Also was wir sicher brauchen, was man immer braucht, ist Nahrung. Das heisst, wir schauen mal da schnell an. Wir haben da oben ein bisschen Beere. Und da Beere. Dann machen wir da schon mal so zwei von denen hin, einfach für Essen. Eine Fischerhütte ist sicher auch nicht schlecht. Wo wir auch grad, haben wir genug Holz? Ja, da reicht schon. Zwei. Und dann Sägewerk. Ja, die sind auch noch wichtig, weil Holz. Dann immer so etwa einen Abstand lassen, machen wir auch grad zwei. Und dann fangen wir mal noch an mit Häusli. Das ist unsere Truppe da und mit denen müssen wir ein bisschen rumschauen, weil es hat da überall auf der Map so kleine Gegnerli, so Häusli und so, und die geben Punkte und wenn wir sie kaputt machen, machen wir da mal Control 1, da kann ich immer auf die da haben wir zum Beispiel so ein Häusli. Wer ist attacking our buildings? Und dann kann man da, greifen die schön an, es funktioniert super. Ich hoffe mal, das macht kein Friendly Fire da, das wäre sonst ein bisschen blöd. Da haben wir so ein bisschen Stall. The city is under attack. Wo? Ah, da oben. Hey, nein. Was soll denn das? Er macht schon mein Ding kaputt. Auto Repair. Einfach mit der Heugabel kommt er meine Beerehäuschen kaputt machen. Ernsthaft? Schauen wir mal wieder auf. Schneller. Könnte sich. Genau. Also. Was brauchen wir noch? Bevölkerung haben wir schon gemacht, Häusli. Da brauchen wir gerade nichts. Steinmine, Sägewerk. Geht gerade nicht, weil wir zu wenig Dinge haben. Ein Friedhof. Brauchen wir schon einen Friedhof? Nein, wir warten mal noch. Wir bräuchten zuerst das Totengräberhaus. Ich habe vielleicht eventuell gerade ein bisschen zu viel gebaut jeweils, aber ein bisschen mehr Food ist meistens eigentlich noch gut. Der ist von irgendwo da oben gekommen, das heisst, wir gehen jetzt da nochmal schauen. Da gibt es Sachen, die man aufnehmen kann, da die Wägeli. Ist schon ein stylisches Spiel, muss ich sagen. Da hat es einen Gegner. Tschüss, Katapult. Gut. Du kannst schnell das da holen. Ah, der kommt nicht durch. Okay. Haben wir ein bisschen Holz gefunden, das ist sehr gut. Gehen wir mal da rüber. Da ist auch noch etwas zum Aufnehmen. Und dann bauen wir mal noch ein bisschen. Ist es überhaupt Holz? Ja, das ist schon Holz. Ja, gut. Das Lager? Nein, Lager brauchen wir nicht mehr, noch Platz. Nahrung haben wir jetzt auch. Haben wir irgendwo Stein? Da könnte man Stein machen. Dann machen wir das mal. Kann man vorstellen, dass wir das dann brauchen. Da ist noch etwas zum Holen. Leider kann man nicht mit Shift-Klick Kommandos. Oh, das sind ein viel. Oh. Das ist nicht gut, glaube ich. Kann man da also derige stellen? Das sind so. Was? Ah, vorübergehende Einheit halt. Oh, das ist nur viel. Egal. Ja, vielleicht nochmal so eins. Kämpfen dir mal. Ich habe anderes zu tun, als da Aufbaustrategie machen. Vielleicht noch ein bisschen mehr Holzfäller, oder? Schauen. Ich glaube, da muss man ein bisschen micromanagen. Das sieht suboptimal aus. Okay, nicht ganz einfach gerade, hä? Kommt man schon ein bisschen in Stress und ich habe eigentlich gedacht, es wird ein bisschen entspannter Spiel da. So das Bauherrhaus brauchen wir, glaube ich. Das machen wir auch noch und den Friedhof, da tun wir schön da neben dran. So, machen jetzt bitte die Häuser kaputt. Und jetzt noch mehr. Ah, Micromanagement. Nein, das ist falsch. Oh. Okay. Wir haben es probiert. Aber immerhin, da haben wir recht die Dinge kaputt gemacht. Die für die. Mit F kann man, glaub, ja, genau so einen Griff da. Machen wir nochmal so einen? Nein, ich kann nicht die ganze Zeit meine Punkte brauchen. Ich glaube, die brauche ich dann später noch. Du kannst schnell das da holen. Das da holen. Die Häuser sollten schön denken. Was können wir noch bauen? Was wollen wir noch bauen? Was müssen wir noch bauen? Kornspeicher, nein. Also, vielleicht langsam anfangen mit Mauern schon. Macht eventuell Sinn. Aber ich kann da noch ein bisschen wenig. Jetzt noch mehr Gegner. Also scheinbar sind wir wirklich nicht so beliebt und eben, also diplomatische Lösungen gibt es nicht in diesem Spiel. Man wird gekämpft. Oh, da hat es ja wieder mega viel. Uiuiui, ich habe das ein bisschen unterschätzt da. He? Ich glaube, wir müssen langsam anfangen Kasernen bauen. Das ist noch wichtig. So. Könnt ihr wieder zurück? Ah, ja. Bogenschützen sind noch gut, dunkt mir. Ich sollte mir einfach dann mehr Bogenschützen machen. Aber wir müssen jetzt eh ein bisschen schauen, da, weil irgendwo müssen wir dann auch einen Mauer aussen machen. Sonst haben wir dann auch eher Probleme. Bevölkerung, machen wir noch ein bisschen Häuschen hin da. Also scheinbar ist die Kampagne ähnlich. Ich brauche mir gar nicht so viele Sachen. Vielleicht sollte ich einfach auch von Mauern bauen. Wie viel braucht das so? 4 pro Mauer. Das ist noch viel. Wir fangen doch zuerst mal an mit einem Holzturm. Wir machen den da einen. Und dann sagen wir noch einen. Kommen wir da gerade über, gell? Das ist nicht wirklich Gift. Nein. Also gut. So. Ja, etwa da. Ich wollte dort einen Mauer dazwischen machen, aber wahrscheinlich brauche ich noch ein bisschen mehr Sägewerk. Da. Da. Die Leute können wir noch machen, das ist gut. Da hat es wieder so Gegner. Das ist schon noch herzig gemacht, muss ich sagen. Gut, es gibt wieder so einen Kristall, den kann ich brauchen für so. Oh, jetzt wieder viele Gegner. Bogenschütze. Kann man die direkt da hin? Ja, gut. Geht dort drauf zur Verteidigung. Kann man da schnell ein bisschen reinschauen. Da zu den Gegnern. Ah, mein Herr, es scheint, dass unseren adleräugigen Spähern die Grundlagen der Arithmetik fehlen. Einer sagte, dass es viele Angreifer gibt, der zweite sagte sehr viele, der dritte hat sich verzählt und der vierte kann überhaupt nicht zählen. Okay. Also gut. Dann ist das so. Oh ja? Gut, dann haben wir da auch mal geschaut, dass es klar ist, das Zeug. Gehen da noch ein bisschen was rum. Ich habe früher viel StarCraft 2 gespielt. Also von dem her bin ich Profi. Wahrscheinlich werde ich kläglich versagen. Also da können wir rein theoretisch einfach da den Mauer durchziehen, hä? Das Holz. Oh ja? Das viele Gegner da vorne. Got it. Do me best. What now? Here we go. Huh? I'm here. Aber schön micromanagen, das ist nicht schlecht. Our units are in combat. Ich weiß. Brauchen wir da noch irgendetwas von diesen Sachen? Nicht wirklich. Ja. Und nicht gewonnen. Ja, gut. Legen wir da jetzt noch Kristall, kann wir wieder schnell holen. So. Was machen wir noch? Ein bisschen mehr Nahrung. Brauchen wir Nahrung? Sieht nicht schlecht aus von der Nahrung. Freie Arbeiter, wir haben recht viel Our freie troops are Arbeit. under attack. Was? Wo? Enemy forces are approaching. Uiuiui, da, uiuiui, da hat es ein bisschen viel. Righto. Ich muss mehr Units bauen. So, einfach mal ein paar. Jetzt fangen wir langsam mal da Mauern bauen. Wir haben recht viel Holz. Hey. Here. Komm ich bis dafür? Hey. Tatsächlich. Haben wir schon mal eine Seite Here. abdings. Wir sehen, da kommt ein. Oh, die kommen jetzt schon. Hä? Das ist natürlich nicht so gut. Ah, natürlich, ja, mein Herr. Eine Schar auf. Oh oh. Da brauchen wir ein paar von diesen Zeiten. Ja, das hat lange. Es ist nicht so eine grosse Schar gewesen, wie wir gedacht haben. Ich habe schon Angst gehabt. Haben wir da noch mehr, oder ist das alles? Das ist alles. Ah. Okay, das war die erste Wave gewesen, ja? Das ist eben das. Hatte so Wellen. Aber das hat jetzt noch ganz okay ausgesehen. Haben wir noch viel Holz? 101. Das heisst, wir machen von da her. Wir haben noch nicht genug. Das machen wir einfach mal bis da hin. Gut. So sieht es gut aus. Unsere Armee ist ein bisschen grösser geworden. Machen wir die wieder auf Ctrl 1. Jetzt wissen wir auch noch nicht, wo das Gegner kommen, aber wir gehen da mal noch ein bisschen weiter schauen, dass so Sachen zum Aufnehmen. Einfach mit der ganzen Armee rumlaufen. Kann das auch noch jemand bauen da, oder lassen wir das so sein? Die da könntest du halt auch ein bisschen schauen. Das ist einer von diesen richtigen. Nein. Essensmässig sind wir voll. Holz könnten wir noch ein bisschen mehr brauchen. Da machen wir nochmal ein Sägewerk. Und zwar da. Sind wir am Kämpfen? Das war eigentlich der Plan gewesen, aber ja, machen wir mal. Jetzt scheint es funktionieren. Es stirbt dann wieder einer. Also, dann sehen wir noch ein bisschen. Haben wir das aufs 2, oder? Dann haben wir 1 und dann haben wir da immer schön, das ist R, das ist T. Gut, und da wieder rauf schauen. So, schön ein bisschen. Gut. Jetzt noch mehr. Gut, die Mauern sind am langsam aufstellen. Hä? Machen wir da noch. Machen wir so. Irgendwann muss ich dann das Tor machen, sonst kommen wir nicht rein. Gut. Kann man das drehen? Ja, und so ist vielleicht etwas, wo ich im Pause. Etwas, was ich im Tutorial nicht gesehen habe, wie man das dreht. R. Nein. Nein, nicht so. Ja, kannst auch in die Optionen schauen. Kontrollen. General. Raster. Das ist einfach der Rasterplatz. Einfach nein. Alle Truppen auswählen. Drehende Kamera. Drehende Kamera im Gegenuhrzeigersinn. Okay. Das ist einfach Kamera. Hauptpanel, Menü bauen. Pause, Pause, Beschwörungsstrahl, erweiterte Kontrolle. Ist nicht so. Sonst machen wir halt kein Tor. Alle Tore schließen das dann. Dann können wir wahrscheinlich ein bisschen probieren da. Ah ja, okay, es ist einfach Q. Es ist einfach Q und E. Hätte ich eigentlich können denken. So, wieder normales Tempo. Als Truppe da schon das Gebäude kaputt machen. Es hilft auch, wenn man die Gebäude kaputt macht, dass dann eben weniger kommen in diesen Waves. Was ja noch sinnvoll ist. Da haben wir noch, das können wir da rüber noch, haben wir genug Holz. Nicht mehr wirklich viel, aber können wir schon mal anfangen da. Das sieht man ja gar nicht. Das da. Mal bis da hin. Zack, zack. Sollte dann genug Platz haben in unserem kleinen Reich da. Hoffe ich mal. Aber wir haben immer noch ein bisschen weniger Holz. Einfach da nochmal einen Hölzer machen da. Truppen da hin bitte. Was brauchen wir? Wir brauchen mehr Bevölkerung, also mehr von diesen Häuschen da. Dann machen wir mal. Wo haben wir da einen Platz, den wir wahrscheinlich nicht mehr so brauchen? Da. Wir haben zu wenig, um das noch zu bauen. Was haben wir denn? Das Holz haben wir zu wenig, weil wir die ganze Zeit Mauer am Bauen sind. Da hat wieder ein Häuschen. Zuerst immer auf die Gegner gehen, dann gibt es kein Damage. Gut, gut, sehr gut. Nahrung haben wir Führung. Also das ist wirklich die Bevölkerung im Moment. So, haben wir noch mal ein bisschen mehr da. Oh, das ist vielleicht nicht so clever. Das ist ein bisschen näher an der... Da kann man vielleicht noch mehr Fische rein tun. Vielleicht noch ein bisschen Steinbrüche. Ja. Wie groß ist echt die Map? Was geht? He? Also da ist die Grenze. Wieder Sachen sammeln, das ist glaube ich auch noch wichtig. Ich weiss noch nicht, ob ich so ein Fan bin davon, dass man da die ganze Zeit muss auf der Map rumsäckeln und... Nein, noch ein bisschen. Nein, ich habe keine. Oh, falscher Knopf. Nice. Und Gegner töten, weil irgendwie kann ich mich am meisten freuen, wenn man so ein bisschen eine Burg bauen kann und sie dann einfach verteidigen. Aber vielleicht kommt das ja dann noch ein bisschen mehr, oder vielleicht, also, was ich weiss, es gibt einen Endless-Modus. Vielleicht ist der dann eher so ein bisschen in die Richtung. Das hat mehr oder weniger gepasst. Ja. They are attacking our buildings. Was Buildings? Wo? Da. Oh ja. Und da schnell da schauen. Angreifen bitte. Das sind viele. Our troops are Micromanagement. under attack. Huh? Wieder den falschen Knopf Our gedrückt. Flagge fortifications are setzen. under attack. Our fortifications are under attack. Du, aber haben Sie jetzt mit dem Stress da? Hey. Righto. Ja. Da ein bisschen Dinge rauf tun, da haben wir schon welche. Dann da noch ein Bogenschützen. Schwertkämpfer. They are attacking again. Let's go. They are attacking again. Oh, jetzt kommt ein grosser Katapult vielleicht schon Our mal troops zurück are tun. under Hä? attack. Oh They yeah. are attacking the walls. Eieieiei. Our units are in combat. Hey. Brauche ich echt die? Wahrscheinlich, die müsste ich wahrscheinlich jetzt zurückholen. Hä? Sonst die Kristall noch schnell nehmen. Die Häuschen noch schnell kaputt machen. Damit wir noch mehr Kristall bekommen, bevor da die anderen kommen. Samurai. Töten das nehmen und schnell zurück. Bogenschützen, Bogenschützen. Da rauf bitte. Ein bisschen mehr Mauern bauen. Eieiei. Voll im Stress. So, ist da. Nein, das macht keinen Sinn. Über da. So. War nicht so schön, aber. Oh yeah. So, rauf auf die Mauern. Und ihr könnt irgendwo da hinten stehen. Weil die kommen ja von da, hat's geheissen, von dieser Seite. Haben wir da schon so einen Monolithbaum? Was ist das eigentlich? Wachturm. Okay, das ist einfach. Ah, das kann man vielleicht weiter weg machen. Hä? Da noch das Tor rein. Da auch. Jetzt kommen wir dann nicht mehr raus. What now? Machen wir noch ein bisschen mehr Bogenschützen. Können wir nicht, weil wir wieder zu wenig Bevölkerung haben. Wir haben keine freien Arbeiter und die bekommen wir, glaube ich, mit diesen Häusern. I'm here. All right. Control 1. Mal schauen, ob es hier da kommen. Irgendwie bisher kommt noch nichts. Schaue ich in die falsche Richtung. Nein, es schaut schon da unten. Sieht eigentlich nicht schlecht aus. Katapult da hin. I'm here. Das könntet ihr auch mal noch fertig bauen, damit die Leute nicht einfach reinlaufen können. Da können wir eigentlich mal zumachen, da muss ja nicht unbedingt offen sein. Alles zumachen. Die Tore sind geöffnet. Gut, ja, da kann man zumachen, gut. Brauchen wir mehr Lagerplatz? Butter brauchen wir langsam wieder mehr. Hä? Jetzt kommen die Forces. Noch ein bisschen Fisch. Fisch ist fein und gesund, hat viel Omega What now? oder so. Oder soll ich das wissen? Also, jetzt sollte jetzt da unten sollte jetzt kommen. Hä? Brauche ich noch ein bisschen mehr Bogenschützen. Und noch zwei machen. Wir kommen da. Können wir einen führen schicken, um zu schauen. Lordy Lord. Oh. Geht's miteinander? Ade. Moving. Naja, dann werden wir definitiv ein paar von denen da brauchen. Here. I'll have a Die sind ja expendable. Also nennen wir sie jetzt auch Expendables. Hoi Troy. Hoi Atraxa. Hat funktioniert. Auch die Wave haben wir ohne grosse Probleme zurückgeschlagen. Lordy Lord. Dann gehen wir mal grad mit denen da noch die Kristalle aufnehmen und weiterlaufen dann. Mauer haben wir eigentlich auch schon nicht schlecht. Habe ich irgendwie zu wenig Bauarbeiter oder so, weil das Zeug geht nicht vorwärts da. Macht mal. Strengt euch mal an. Let's go. Es gibt jenste Sachen, die ich gar noch nicht bauen kann. Ah, weißt du was? Ich kann ja noch forschen. Ja. Machen wir mal da, dass die da ein bisschen schneller können rumlaufen können. Ich hab vielleicht schon. So können wir es. Ich hab vielleicht schon vorher sollen. Lordy Lord. Vorher sollen anfangen Zeug lesen. Nein, nicht Zeug lesen, einfach Zeug erforschen. Zuerst auf die Gegner. Gut, machen alles fertig machen dann. Du holst schnell das da. I'm here. Reinschlagen. All right. Da hat's noch mehr. Nehmen die Siechen. Our Ich habe so viel troops are under Kristall attack. Und die brauchen nur einen Kristall, von dem her nehmen wir noch ein bisschen mehr. Die sind voll overpowered. Sind das so Dark Knights? Ja. Wie der Batman. Ja, kein Problem für uns. Kein Problem. Eigentlich sollte ich wahrscheinlich noch andere Sachen machen währenddessen, aber Let's go. Nein. Das dann gehen wir da nach unten durch zuerst. Gut, gehen wir da schnell wieder schauen. Mehr Holz, oder was brauchen wir? Ah, wir haben immer noch keinen Our troops are Mitarbeiter. under attack. Mitarbeiter. Es baut niemand, habe ich zu viel. Oh. Ja, die haben das problemlos All right. gemacht da. Nicht mal meine Hilfe braucht. Let's go. Kristall aufnehmen. Moving. Aber es wird schon gebaut, es geht nämlich einfach ein bisschen im Moment. He? Aber wir haben jetzt wieder sechs freie Arbeiter. Okay, jetzt irgendwann verstehe ich es vielleicht. All right. Yes. Gut, das ist eine grosse Mauer, die wahrscheinlich ein bisschen im Weg ist. All right. Das ist da hinten die Hauptbasis von der Rebellen oder so? Wahrscheinlich nicht. You're the Lord. Gut, Research die complete. Basis haben. Research complete, yay. Was können wir noch machen? Was ist das? Mungo-Reflexe. Schaltet die passive Fertigkeit für eine Schwerkämpfer frei. 15% Chance, Schaden durch Einzelangriffe zu vermeiden. Nein. Wir machen gebeiztes Holz, damit unser Holz besser. Und da hinten ist gar nicht. Gut, schön sind wir da hinten gelaufen. Weiter da vorne. Mehr Bogenschützen. Mehr Bogenschützen. Ja. Kann man den noch. Kann man da auf? Ja, kann man gut. Nehmen wir schön ein bisschen verteilen, da die Bogenschützen. Hey. Sind ein bisschen langsamer. Schneller laufen. Wir haben recht viel Holz. What now? Es sind jetzt ein bisschen wenig da, nur die. Also dort wollen wir Our da nochmal. fortifications are under attack. Our fortifications are under attack. Da oben war einer gewesen, aber der Bogenschütze hat das gelöst. Also so schwierig ist die Mission bisher nicht gewesen. Aber recht lustig. Brauchen wir noch mehr Steine? Und dort noch ein bisschen mehr Steine machen. Machen wir einfach. Und dann haben wir wieder keine freien Arbeiter mehr. Das heisst, wir brauchen noch mehr Oh, Häuschen. units Muss man are in die combat. überhaupt so auseinander machen? Ich mache es jetzt einfach weiterhin so. Oh. Ha, ha, ha. Einfach die Dinge beschwören und das Problem ist gelöst. Aber wie viel Kristall habe ich? 17. Falls dann noch eine grosse Wave kommt, was sicher noch wird passieren, sollte ich vielleicht noch ein paar behalten. He? Ich frage mich, ob das Zeug wieder spawnt oder ob es weg ist, sobald man es mal einmal getötet hat. Let's go. Fragen über Fragen. Wenn man das Tutorial ganz durchgespielt hätte, wüsste man es wahrscheinlich. Da wieder Leute am Angreifen irgendwo. Ah ja, da. Ja, die haben ja kein Problem. Ah, ich mag Bogenschützen. In jedem Spiel mag ich Bogenschützen. Da, irgend da schon mal dafür. Expendables. All right. Let's go. Moving. All right. Schön einfach die vorausladen, dann verliert man nicht wirklich etwas. Let's go. Ja, okay, das Our sollte troops auch are under easy sein. attack. Mal das Haus hinstellen. Research Da, complete. da. Ein bisschen mehr Beere. Nein, ich habe keine freien Arbeiter wieder. Schaffen wir das da? Das sieht so aus, he? Aber. Oh, es verschwindet. Oder nicht? Nein, es sind noch da. Es sollte länger, he? Es sollte länger. Our troops are under attack. Bevölkerungswachstum ist zu gross. Ich brauche mehr Nahrung. Es ist eben doch. Vieri. Und noch Fischli. Beere und Fischli. What now? Gut, dann haben wir das Camp auch gemacht. Noch 25 Kristall, das sollte länger zum recht viel von diesen Expendables beschwören. Also die Map ist nicht so gross jetzt. Ah, da kommt dann die nächste Wave kommt da unten. Hä? Let's go. Hallo zusammen. Hoi Teki, All right. schön bist du da. You're the Lord. Alles gut. Du bist auch meistens beim Troy, gell? Da sehe ich dich immer. I'm here. Ja, also haben wir wieder nur noch die da. Let's go. Moving. Was haben wir da? Also Nahrung haben wir schon noch genug. Also, wieso leuchtet es denn aktuell 90 Nahrung, nächster Tag 103 Nahrung? Also brauche ich doch noch mehr Nahrung, noch mehr Beere. Beere hat immer funktioniert. Okay, da ist das Ende. Also dann haben wir da in dem Fall wahrscheinlich noch Gegner. Jetzt haben wir noch ein bisschen mehr Bogenschützen da, die da unten kommen. Machen wir da dann noch ein paar. Zack, zack, zack. What now? All right. Oh, das sind ein bisschen viel. Jetzt nicht mehr. Da gibt es dann noch so Astralstrahl, aber für das muss man so einen einfachen Obelisk bauen und eine Massenheilung und einen Meteor. Ich wollte eigentlich vor allem den Meteor haben. Das ist es so. Tipptopp bei mir, hoffe bei dir auch. Danke, ja, mir geht's super. Bald ist Wochenende. Und, also ich meine, ich bin auf Arbeitszeit da haben wir ein neues Spiel ausprobieren, von dem her habe ich schon mehr oder weniger Wochenende. Und freue mich für das schöne Wetter und gehe dann vielleicht noch raus. Wahrscheinlich zwar nicht, aber freue darf ich mich gleich drüber. Ich habe von allem zu viel und ich habe 21 freie Leute, also von dem her, da machen wir noch ein bisschen mehr. You're the Lord. Also es ist nicht unstressig, das Spiel, muss ich sagen. Also ich glaube, ein bisschen Erfahrung. Mehr Lager wäre noch etwas. Der Gedanke zählt, Punkt rausgehen bei schönem Wetter. Ja, gell? Sag ich auch. All right. Sie brauchen mehr Kornspeicher, ja, das ist es gewesen, ja. Moving. Da in dem Wald hat sicher auch noch Go. Rebel Scum. Da machen wir die Türen mal zu und ich habe das Gefühl, da kommen sie dann. Vielleicht nochmal einen Turm hinstellen. Ja, wenn wir es schon können, wieso nicht? He? So. Dann machen wir gerade so etwas. Da auch noch einen. Oh, jetzt habe ich zwar die Mauer eigentlich weggenommen. You're the Lord. Nicht so clever gewesen. All right. Hallo? Rebel Scum? Moving. Wo? The Lord. Kein mehr. Let's go. Na, let's go. All right. Gibt scheinbar noch nicht eine hundertprozentige deutsche Moving. Ausgabe. Ich habe es auf Deutsch gestellt, aber Enemy forces are approaching. Das Zeug, also generell Voice Lines sind scheinbar nicht so. Jetzt vielleicht zurück mit meinen Einheiten da. Ne? You're the Lord. Hallo, hallo. All right. Ich hätte vielleicht gleich irgendwo einen Wachturm sollen aufstellen. Ich sehe nämlich einfach nichts von dem. Komm da hin, bitte. Du da hin. Mal da noch ein paar abnehmen. Na, wie kann man die? Hey. Nein, da geht scheinbar nicht. Einmal. Huh? Oh. Royo. Kommen's. Jetzt machen wir da gerade noch ein paar von denen da hin. Wir haben genug Kristall. Sehen wir gar nicht, wie viele das sind. Na, egal. Ja, also, sollte auch funktionieren. Hä? Our troops are under attack. They are attacking Nicht mal das the walls. Katapult braucht. Es sind aber auch, glaub, recht viel gewesen. Man sieht sie einfach nicht, was da im Wald innen sich versteckt haben. Aber wir haben sie besiegt. Moving. Jetzt ist die Frage, ob da noch Mehr kommen oder ob es das dann schon bald war für die eine. Wir haben so viele Sachen. Ich weiß gar nicht, was machen. Ich kann noch mehr erforschen noch. Das wäre mal noch etwas. Ja, ich bin mir Esc, das ist so gewohnt. Ich weiß nicht, ob man, vielleicht sollte jetzt das so einstellen, dass man das kann. Feedback an den Entwickler. I'm here. Mal mehr. Let's go. Also die ganze Map haben wir jetzt eigentlich cleared, oder? Hat es irgendwo noch Häuschen gehabt, die wir verpasst haben? Oder eben respawnen die, das ist die andere Frage. Wenn das da in ein Haus ist. Das ist ein Stein, gut. Ja, halt gleich nochmal da rauslaufen. Da oder so. Alright. Das können wir noch bauen, was wir noch nicht haben. Das haben wir. Das haben wir auch. Ja, also ich glaube, was wir können bauen, brauchen wir so Bauherren, maximale Anzahl von Arbeitern. Okay. Ah, man kann auch aufrüsten. Verbessern. Ja weh. Würde ich auch verbessern. Verbessern. Bauen Sie Rathaus 2. Verbessern. Nicht aufpasst. Geordie Lord. Es ist da keine Bäume in der Nähe zu fällen. Let's go. Ja, dann pflanzen neu. Ich kann vielleicht das Tor wieder aufmachen, dann können sie da rausgehen fällen. What now? Ich habe nichts gefunden. Moving. Du hast keine, ah, du hast keine Bäume mehr, hä? Hätte ich natürlich sollen daran denken, dass man wahrscheinlich an Häuser upgraden. Aber ja, vielleicht auch eine Beere Busch auch, ne? Nice. I'm here. Also, sonst hat es irgendwo noch Häusli. Habe ich da ein paar vergessen oder so? Geordie Ich kann Lord. mal schauen. Armee. Ah, ich kann doch so einen bauen. Dann machen wir das noch für die letzte Ding. Das ist High Priority. Ich möchte gerne den Obelisk haben, damit ich kann. Oh, die kommen schon. Ja gut, das ist ja nichts. Da ist ja langweilig. Wo sind meine Leute da? Die sind jetzt von da her gekommen, vielleicht ist da einer etwas. Laufen wir mal da rüber. Also die letzte Welle kommt jetzt dann, hä? An dem nächsten Tag, wenn wir das so anschauen. Was ist das? Und das meine. Ja. Ah, töte alle Rebellen im Tal habe ich gemacht. Also eigentlich geht es nur noch um die letzte Welle. Okay, gut. Dann müssen wir eigentlich What now? nur noch da. Also zumindest für diese Mission. Wir machen nachher sicher noch eine. Ich glaube, das sollte noch länger. Ich hoffe, wir müssen alles wieder aufbauen, dann. Das wäre fast ein bisschen mühsam. Hey. Hoi, hoi, Beri, Fischer, kann man alles upgraden? Nein. Fischerhütte und Beri sieht nicht so aus. Aber es gibt dann sicher, was ich weiß, es gibt noch so Farmen halt, die man kann machen kann. Weizen und dann vielleicht Brot, weiß es nicht. Und Heu übrigens, Hörnli Mann. Schön bist du da. Jetzt habe ich aber neue Sachen. Ich kann jetzt Lager 2 und so bauen und einen Markt. Ja, weil ich Rathaus 2 habe, das hätte ich natürlich schon früher können machen können. Jetzt kann man da noch ganz viele Sachen verbessern. Macht sicher mal fortgeschrittene Werkzeuge. Und dann machen wir noch. Jetzt kann ich neue Units bauen. Ich kann das jetzt auch upgraden, das ist gut. Also definitiv sollte ich ein bisschen mehr aufs Upgraden schauen, aber sonst, ich glaube, wir haben die Mission. Ich glaube es. Ich weiß nicht, vielleicht kommt ein mega krasse. Aber das nicht. Einmal das kann man so upgraden, das ist gut. Ja, nicht genug Stein. Okay. Vielleicht auch noch etwas mehr Steinminen zu machen. Ah, die kann man upgraden. Gut, machen wir das. Ich glaube, das ist wahrscheinlich gescheiter, das einfach neu einbauen. Hätte ich natürlich von Anfang an können machen. Gut, jetzt haben wir den hier haben wir auch. Das heißt, wir können so einen Strahl machen, den machen wir jetzt aber noch nicht. Haben wir da drauf gekommen. No, da, Bauernhof, das machen wir jetzt einfach noch, damit wir es mal noch gemacht haben. So. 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 Keine Ahnung. Ich weiss, es ist nicht optimiert, aber wir werden es nur mal noch bauen, weil die Mission. Ah, in 3 Minuten kommen von zwei Seiten. No! Research Von dieser complete. Seite. Dann nehmen wir die da runter. Und da drauf. Wird das eigentlich da rauskommen? Huh? Wir gehen. Wo eben? Ach, da oben kommen sie. Okay. Wo ist mein Katapult? Da. Sind das Speerkämpfer, Heiler? Heiler machen wir nicht, wir machen einfach noch mehr Bogenschützen. Wir gehen alle da hin und wir machen da hinten noch einen Turm. Das lenkt Our noch. Fortifications are under attack. Hey. Ah, die kommen schon. Hey. Haben wir noch 10. Hey. Ich weiß nicht, wie viele das da sind, weil ich es wieder nicht gesehen. Ah, es sind schon alle gewesen. Ah, man kann das Alt drücken, stimmt, da sieht man alle. Gut zu wissen. Macht den Turm. Das ist wichtig. Ah? Jetzt ist die Frage, kommen sie von da oder kommen sie von da? Weil sie starten da, also wahrscheinlich eher unten. Darum ist der Turm da jetzt noch wichtig. Go schneller! Righto. Sehr gut. Autoreparatur an. Mein Herr, Späher berichten, dass sich Rebellen aus allen verbliebenen Lagern der Angriffswelle anschließen. Der Feind sammelt alle seine Kräfte für einen entscheidenden Angriff. Eine Chance haben sie. Machen wir die Türen zu. Können wir bitte zuerst heim, oder? Ja, nein, komm, egal. Wir sind Opfer. Wir sind geopfert. Die kommen jetzt dann, ich kann jetzt nicht warten. Wir noch ein paar Heiler machen, dann können die dann also da ein bisschen rumheilen. Techie, es lenkt noch, die sind schon da. Ja, das wird mir wahrscheinlich noch ein paar Mal so gehen heute. Aber immerhin weiss ich jetzt mehr oder weniger, ja, die doch sollten wir vielleicht auch noch übernehmen, vielleicht nehmen wir die da raus. All right. Gut, was kommen die überhaupt raus? Heal is here. Können die Türen aufmachen? Ah, die hier ist offen, das heisst, die laufen jetzt da rum. Ja, da kommen die auch noch Gegner, von dem her gehen die hier hin. Kann ich da einen abnehmen? Nicht alle. Oh yeah? Zwei. Zwei da rauf. Die gehen wieder drauf. Gut. Sehr gut. Jetzt kommen sie in der Nacht, oder wann kommen sie? Ah, da steht 22 Sekunden. Die Feinde kommen bald. Ja gut, dann kommen wir da wieder rein und dann mache ich hier zu. Weil Heal is here. ich laufe jetzt einfach rein. Now. Haben wir noch einen Healer da hin, für falls die Bogen haben. Ich glaube zwar, die haben keine Bogen, das sind so Bauern mit The enemy are massing on all sides. Die letzte Welle kommt. The enemy Kommen are von preparing überall their her. final assault. Also gut. Ich wollte den Strahl da vor allem brauchen. Wir können zweimal Strahl brauchen. Hoffen mal, es lenkt mit dem Strahl. Nicht, weil die da sind vielleicht fast besser. Aber ich wollte den Strahl brauchen. Moment. Strahl. Nur für den Fall. Ah, das ist noch irgendetwas gestanden, was ich vielleicht jetzt lesen soll. Egal. Das ist noch gut gemacht, muss ich sagen. Was sind da Gegner? So ein Wachturm wäre, glaub ich, noch gescheit gewesen, weil da sieht man weiter über die Dinge. Da kommen ein paar. Also, Strahl. Ah, das ist ja super. Our fortifications are under attack. Ja, ich weiss. Also, die sollte jetzt kein Problem mehr sein. Der Strahl ist genial. Beste Strahl. Dann machen wir da einen gerade nochmal. Sind ihr da? Nein, man sieht sie noch nicht so gut. Egal. They are attacking again. Ah. Sehr gut, jetzt haben wir aber kein Kristall mehr, das heisst, wir können es jetzt nicht mehr wirklich brauchen. Oh. They are Uh-oh. attacking the walls. Katapult kommt da rüber. Könnt ihr von hinter der Mauer schiessen schon, oder? Weil das sind noch recht viele da. Schiessen. Schiessen. Ja. So, aber eventuell verlieren wir da die Wand. Wand? Our Mauer. Fortifications are under attack. Bevor das aber passiert, tun wir da schon mal. Oh ja? Greifen die nicht einfach? Oi there. Ah, könntest du das gar nicht wirklich? Müsste ich mehr Türme haben. Und ein paar da rauf. Our fortifications are under attack. Das könnte knapp werden da. Und das noch viel? Nein, es geht. Okay, easy, easy. Kannst noch mehr Katapult bauen? Im Moment, ich glaube noch nicht, weil ich noch nicht so weit bin. Wahrscheinlich muss man dann da Ingenieurgilde müssen wahrscheinlich bauen. Ja. Da, ja, da kann man Katapult bauen. Aber wir haben jetzt die Mission gleich schon geschafft. Erste Kampagnenmission gewonnen. 1200 Feinde dort. Wie man gesehen hat, es recht grosse so Waves gegeben, so Gegnerwellen. Bin also noch gespannt. Oh. Herzlichen Glückwunsch, mein Herr. Der Aufstand wurde niedergeschlagen. Die überlebenden Bauern stimmen zu, Steuern zu zahlen. Okay, nice. Wenden wir uns den aktuellen Problemen vor. Irgendjemand hat es mit der Feierlichkeit übertrieben, eine Taverne. Okay. Außerdem ist eine Taube angekommen mit einer Nachricht von deinem Onkel. Deinem? Wieso duzest du mich? Bauernrevolten scheinen zu passieren, nicht nur hier, sondern buchstäblich überall, mein Herr. Ja, Revolution, so. Dein Onkel bittet dich, sofort nach irgendetwas zu kommen und ihm dabei zu helfen. Okay? Also gut. Ja, nach Penderen. Penderen. Gehen wir auf Penderen. Well done, mein Herr. Well played. Dankeschön. Das war die erste Mission gewesen. Es wäre ein bisschen tragisch gewesen, wenn ich es nicht geschafft hätte. Es war jetzt nicht so schwierig gewesen, wie ich erwartet habe, nach dem, was ich gehört habe. Aber es ist noch recht cool. Also ich muss sagen, der erste Eindruck ist da wieder. Macht Spaß. Es kostet, glaube ich, Schweizer Franken irgendwie 20 Franken, glaube ich. Ich weiß nicht, es sind, glaube ich, irgendwie 22 Dollar oder so. Und also für das Early Access Indie Game recht nice. Zwischen Stein und Bein, versteckt hinter dem edelsten Impuls, deine Mitmenschen zu retten, liefst du vor den endlosen Sorgen zu Hause davon und eiltest deinem Onkel zu Hilfe. Niemand begegnete dir am Tor und die Burg. Sorry, die Burg deines Onkels sah aus, als ob sich auf dem Dach ein oder sogar zwei Drachenpaare paaren würde. Bitte was? Du wolltest gerade fliehen, als sich herausstellte, dass du nicht genug Proviant für die Rückreise hatte. Okay, also bist du schließlich zu Lord Penderens Gemächern gegangen. Ja, sehr gut, ja. Herausforderung angenommen. Ich weiß nicht genau, was für eine Herausforderung dass ich da annehme, aber irgendetwas mit Drachenpaarung und Steuern. Ja, das heisst wahrscheinlich nein. Steuern! Nein, Mann. Steuern! Steuern! Du hast nach mir gerufen, mein Herr. Oh, sorry. Bist du sicher, dass dies die richtige? Willkommen in Penderen, mein Herr. Und das sind. Es geht aber recht schnell. Dein geliebter Onkel Lord Penderen. Ah. Und sein treuer Knappe, oder? Sie wurden brutal ermordet. Der Anführer des Bauernaufstands. Er verspricht einen fairen Preis für. Wie soll ich das lesen? Kann das irgendjemand lesen? Ich bin sonst schon nicht gut im Lesen und dann so schnell. Ich fürchte, das ist keine Option, mein Herr. Ja? Der Bote des Königs ist angekommen. Und er brachte den Befehl des Königs. Wir sind Ferdinand II. Durch die Gnade der himmlischen Macht, der Hüter des ewigen Friedens, die Bastion des Guten, der Garant der Gerechtigkeit. Okay, ich schlafe schon. Und unter anderem der König von Samreina. Wir danken Ihnen für Ihr Kommen zur Rettung von Penderyn. Wir erwarten, dass ihr um jeden Preis diesen Hochstapler Scott den Blutigen aufhaltet, diese Ratte in Menschengestalt, diese widerspenstige Laus. Okay. Feigheit darf nicht sein. Der Rückzug wird Verrat gleichgesetzt, okay. Ja, was zum. Und die Strafe für Verrat ist der Tod. Nein. Durch eine öffentliche Hinrichtung. Okay. Okay, gut zu wissen. Also. Da haben wir jetzt neue Mission. 4. Mai 1491. Tausende von Bauern aus dem ganzen Land strömen zu den Bannern eines gewissen Scott des Blutigen. Die Burg meines Onkels ist das letzte Hindernis, das seine Armee davon abhält, die Hauptstadt zu erreichen. König Ferdinand II., der Dicke, befahl mir, den Abtrünnigen um jeden Preis aufzuhalten. Ziele der Mission: alle feindlichen Angriffe abwehren, 0 von 6 und töte alle Rebellen im Tal. Okay. Und dann kann man da noch wählen. Zeige den hinterwäldlerischen Rebellen, wer das Sagen hat, und zerquetsche ihren falschen Anführer wie eine Kakerlake. Erteile dem gekrönten Geier eine Lektion und stelle dich auf die Seite des unterdrückten Volkes. Jetzt ist die Frage. Aber ich glaube, die Antwort ist klar. Für den König. Also, fangen wir an mit Futter an. He? Fisch sind gut. Machen jetzt ein bisschen weniger. Was brauchen wir sicher noch? Holz brauchen wir sicher. Das sieht nicht schlecht aus. Und Stein können wir auch gerade noch machen, wenn wir schon dabei sind. Und dann machen wir noch ein Haus. Nein. Machen zuerst noch das Bauherrenhaus. Ich glaube, das ist noch wichtig. Das tun wir da hin. Und dann gehen wir da schon mal ein bisschen umschauen, he, wieder. Also wir müssen wieder von alles vorne anfangen. Kann man vorstellen, dass in diesem Spiel der Endlos-Modus, oder falls es dann vielleicht irgendwann Multiplayer gibt, spannender ist als. Also spannender für Aufbaustrategie-Fans. Oder einfach Leute, die halt gerne. Das ist nice. Einfach gerne ein bisschen eben Burgenverteidigung machen, Stronghold spielen sozusagen. Und das ist viel. Ja, das sind ziemlich viel. Ist das Planung Multiplayer? Ich weiß nicht, ob es in Planung ist. Es ist halt einfach noch Early Access, also ist es ein bisschen schwierig zu sagen. Kann man sich vorstellen, dass sie auf eine Art macht es aber nicht so viel Sinn. Zum Beispiel, es gibt ja das Spiel, das heißt They Are Billions. Und das Spiel ist ja auch eher so ein bisschen ein Wave-based RTS. Ja, okay. Und ich glaube, das hat auch keinen Multiplayer, oder wenn dann nur Co-op. Ich kann mir vielleicht Co-op vorstellen, aber ich weiss nicht wirklich, wie man das Spiel könnte im Multiplayer gegeneinander spielen, weil es ja so ein bisschen darum geht, so ein bisschen Waves abzuwehren und das ziemlich viele Waves. Oh, das sind noch viele, ne? Das hat aber lang. Wir müssen vielleicht schon mal anfangen und Kasernen bauen, das ist das zu früh, das ist zu früh, he? Mehr Holzhacker. Oh, wir haben ein bisschen wenig. Okay, wir brauchen doch ein Haus zuerst. Ja. Ja, nicht einfach reingehen, da. Schön ruhig bleiben. Gut, gut, gut. Rebel Scum. Was wird so viel? Ui, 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 ui. Ich bin jetzt noch froh, wenn meine ersten paar Einheiten nicht so. Es wirkt schon ein bisschen schwerer, weil ich komme gerade noch nicht so vorwärts, aber wir brauchen mehr Häuschen. Wir haben immer noch zu wenig Arbeiter. Aber von dem Ding her sieht es auch nicht schlecht aus, von den Steinen. Das heisst, wir können sicher da vielleicht eine Mauer dazwischen machen. Muss man auch immer ein bisschen drauf schauen. Übrigens, Maps sind Prozedural, oder wie es auf Deutsch heißt. There. Sure. Das heißt, sie sind auch in der Kampagne in jedem Playthrough anders. Also falls ihr das selber wollt spielen, habt ihr jetzt nicht schon gesehen, wie die Maps aussehen, sondern sie sehen dann bei euch anders aus. Der Nachteil ist ein bisschen, dass man halt kein Pech haben und eventuell ein ziemlich, also schlecht ist vielleicht falsch, aber eine andere Map haben, die nicht so praktisch ist, wie jetzt die da auf den ersten Blick aussieht. Können wir nicht schon forschen? Macht es Sinn, dass wir jetzt? Nein, es kostet mega viel Holz. Da kriegen wir Esk. Oh yeah. What now? Huh? Ja, die sind da schon ein bisschen Zeug am Angehalten, das ist noch gut. Essen haben wir genug. Holz, wir brauchen mehr Holz. Ich würde auch gerne mehr Holz haben. Ich da noch einen. Steine sind wir auch schon am Sammeln, das ist gut. Da oben, also eben jetzt, damals können wir vielleicht ein bisschen früher schon upgraden und so. Müssen wir vielleicht auch, ich kann mir vorstellen, dass das jetzt. Oh, Schüsse nicht rumlaufen. Ui, es sind so huere viel. Do my best. Vielleicht sollte ich da schon ein paar Dinge bestellen, damit ich die kann töten kann. Ja, komm. Voll rein. Oh yeah. Our troops are under Safe keine attack. gute Idee gewesen. Haben wir schon das Bauherrenhaus? Ja, haben wir also. Oh, was wir sicher als Nächstes werden brauchen, ist ein Friedhof. Da hat man jetzt kein Katapult bekommen am Anfang, ne? Aber im Moment sieht es so aus, als was ist da? Die Leichen zu begraben. Ja, okay. Dann habe ich jetzt gebaut. Ah, dann ich brauche den Totengräber noch, damit ich sie kann holen kann. Gut, es hat gleich gelangt. Also die Expendables haben es wieder mal gerissen. Also gegeneinander sehe ich auch nicht, aber Co-op wäre cool. Da gibt es meiner Meinung nach auch noch nichts in dem Genre. Das stimmt. Also eben, ich weiss nicht, ob They Are Billions das kann, wo ich jetzt noch ein bisschen mit dem würde vergleichen da, einfach weil es so wave-based ist. Ich habe es aber They Are Billions nicht so lange gespielt. Ich habe vielleicht einmal, zweimal reingeschaut und irgendwie ist es nicht so meins gewesen. Sure. Bei dem da bin ich mir jetzt nicht so sicher, aber auf eine Art finde ich es noch cool. Es tut mir so ein bisschen mehr Fisch. Ja, mehr Fisch, gut. Wir haben zwar immer noch genug gegessen, aber wo kann sicher Kaserne als Nächstes sein? Yes. Oh yeah. Wo bin ich gewesen? Ja, das Spiel finde ich einfach irgendwie, es hat noch Charme jetzt gerade schon, so am Anfang. The city is under The attack. city is under attack, das ist nie gut. Ah, dort oben. Ich hab keine Leute dort. Der, oh. Oh yeah. Our units are in Wir combat. haben das Problem. Hey. Huh? Wir haben ein ziemlich grosses Problem, einfach so, damit ich es gesagt habe. Hey. Ich habe gar keinen Kristall, der bringt das gar nicht. Mauern bringen jetzt auch nicht wirklich etwas. Hey. Ah, vielleicht gehen die wieder zurück. I'm here. You're the Lord. Ja, es sieht so aus, als kämen die gar nicht. Das ist noch gut. Sonst hätten wir jetzt wirklich ein Problem gehabt. Aber wir können schon anfangen mit ein bisschen Mauern bauen. Da machen wir ein Tor rein. Gerade neben dem Turm. Und dann da mal zumachen. Das langt nicht wahrscheinlich. So, What now? Du kommst wieder raus da. Dann haben wir da zumindest zu. Das ist jetzt aber recht praktisch. Wenn sie natürlich da kommen, ist schon nicht mehr so gut. Was wahrscheinlich werden. Kannst du mal schnell da runterlaufen? Essen sieht eigentlich gut aus. Bevölkerungswachstum. Ja, wahrscheinlich müssen wir noch ein bisschen Häuschen bauen. Das sind wir noch zu früh. Ah, mehr Holz, mehr Holz. Immer mehr Holz. Our troops are under attack. Our troops are under attack. Wo? Ah, die dort oben. Stimmt, dort oben muss ich auch noch ein bisschen etwas hinstellen. Da wir da ein paar Bogenschützen hin. Ah, die sind jetzt gerade verschwunden. Gut. Oder nicht gut. Dann machen wir da langsam zu. Dann wahrscheinlich dann hier an. So. Einfach mal bis da hin. Ah, nein, dann tue ich diesen Holzfäller wieder ins. Ah, das ist auch nicht so clever. Machen wir vielleicht einfach zuerst da schnell zu, dann ist da geschützt. Was haben wir da? Futterproblem. Kornspeicher voll. Sollen wir schon einen neuen bauen? Machen wir schon einen neuen. Dann haben wir sicher genug. Essen haben wir eben genug. Freie Dinge haben wir auch. Armee darf ich gleich schon bauen. Ich meine, es war schon recht lustig gewesen, muss ich sagen, von dem her. Ja, aber der braucht, glaube ich, nicht irgendwie. Das stellen wir einfach dort hin. Kostet halt ein bisschen Stein. Aber wir brauchen wirklich mehr Holz. Der ist dran. Was machen wir denn da? Dann machen wir dann so. Und da nochmal einen. Die Holzhacker sollten ein bisschen schneller Holzhacker da. Kann so nicht sein. Und ich sollte aber schon eigentlich gucken. Oh yeah? I'm here. Ich glaube, ich muss genug früh anfangen, weil ich habe das Gefühl, das spawnen immer wieder neue. Sure. So, die wir noch ein paar Schwertkämpfer machen und da rüber schicken. Die kommen eigentlich recht schnell, ne? Jetzt da wieder auf Ctrl 2. What now? Und meine Einheiten alle auf Ctrl 1. Kann man wieder so schön überspringen. Kann man eigentlich? Nein, kann man nicht. Ich kann es nicht auf einer Unit machen, das ist schade. Gut, das ist jetzt immerhin schon ein bisschen eine Armee. I'm here. Schönheiten. You're the Lord. They are attacking our buildings. Wo sind sie wieder am? Ah, Zamoros. Das sind viele, ne? I'm here. Du, Our troops are komm da under rüber. attack. Reparieren. L. The city is under attack. I'm here. Weiter. All right. Moving. Let's go. Oh yeah? Nein. So ein Lauch. Our units are in combat. Boys here. Da sind schon recht viel gestorben, oder? What now? Ah, jetzt habe ich besser auf dem 2. Oh. Sure. There. I'm here. Huh? Righto. What now? All right. You're the Lord. Noch zwei. Oh yeah? Yeah. Got it. Let's go. All right. Yeah. Yeah. Holz. Holz ist immer das Problem, habe ich das Gefühl. Huh? What now? Huh? Oh yeah? Und jetzt von allen Seiten da. Das schaut da, mein Herr, unsere tapferen Späher melden die Annäherung der feindlichen Vorhut. Wenn diese erbärmlichen Narren beschließen zu stürmen, werden wir Do me best. I'm here. Moving. Bogenschützen das Beste. Bogenschützen einfach das Beste. Huh? Häuser. They are attacking our buildings. Wo wieder? Na. Enemy forces are approaching. Oh. Huh? There. Die da aufnehmen. What now? Lordy Lord. Also ich komme von der Richtung, wo ich jetzt gerade bin. Sure. Oh. Righto. There. Da habe ich jetzt natürlich noch überhaupt keine Mauer. Ich glaube, ich bin da mal langsamer als letztes Mal. Ich bin jetzt recht konzentriert. Da bringt wahrscheinlich jetzt nicht viel mehr, was ich jetzt mache, wenn die kommen. Oh yeah. Aber ich habe einen Strahl. Ich habe einen Strahl. Irgendwo sollte es sein. Huh? Da ist ja gerade einer. So schön hinter dem Wasser verstecken. Vielleicht kann ich auch das Wasser benutzen als. Uiuiui, es kommt da rüber. Könnt ihr bitte nicht? Ich brauche Holz. Sure. Können wir das tief nicht hören? Oh yeah. Ah. Nein! Huh? Problem solved. Herzlichen Glückwunsch, ihr Esel. Die Armee, die ihr gerade besiegt. Der ist noch gross da. Können wir bitte den angreifen? Micromanagement. All right. Und wo Warcraft 3 gespielt hat früher. Our troops are under attack. Oh yeah. I'm here. Let's go. Lordy Lord. All right. Moving. Okay, das ist ein bisschen abusable da. Hä? Lordy Lord. Let's go. Oh, aber die haben das Katapult. Meine Bogenschützen sind am Sterben. Nein! Nein! Das ist nicht gut. Okay. Das ist gar nicht gut. Einfach so, dass wir es schnell gesagt haben. Ich habe nur noch Bogenschützen. Zeit zum Mauern bauen, hä? Nur aber dringend. They are attacking again. Huh? Sure. The city is under attack. Machen wir von da. Ich kein Holz mehr oder was? Mal eben, geht doch. So. Zuerst einfach mal Mauern bauen, damit wir zumindest nicht immer Leute haben, die They are attacking reinlaufen. the walls. They are attacking the walls. Wo? Da auch noch wahrscheinlich. Huh? Okay. Eieieiei. Da muss man schwitzen. Our fortifications are under attack. Ah, da auch noch. So noch ein. Hey. Huh? Hey. Our fortifications are under attack. Hey. Hey. Oi, Sam. Okay. Oh yeah. I'm here. Kite. Lordy Lord. Kitey Kite. All right. Moving. Ja, aber kann er etwas treffen, Bogenschütze? Lordy Lord. Ja, was mache ich da? Huh? Oh, das ist mehr, als ich dachte. All right. Huh? Righto. There. Stop pushing me. Moving. Nein, die Mauern werden aus der Leiche von den Gegnern gebaut. Let's go. Das nenne ich Abschreckung. Ja. Das ist eben noch professionell. Jetzt haben wir ein Problem. Okay. Huh? Oh yeah. Die haben so Probleme mit meinen Holzhacker. Die machen immer alles kaputt. Lasst doch mal die huren Holzhacker in Ruhe. Oh yeah. Ja, das habe ich gar nicht richtig gelesen, aber es stört mich jetzt. Ich muss jetzt wegdrücken. Gut. Ist da noch mehr? Oder was ist da los? Da ist wieder einen Holzhacker am Angriff. There. So, die Häuser hier noch unbedingt kaputt machen, sonst spawnen da wieder Gegner. Oh yeah. Do me Ja, ich will best. nicht laufen, sorry. Wir sind Got it. Da gibt es noch einen Kristall, das ist gut. Hopp, hopp, hopp. Huh? Wir gehen hier rauf. Hey. Wir kommen hier rüber. Oh yeah. Es da noch viele Gegner. Hey. Geht, das soll machbar sein. Righto. Und ich habe kein Tor. Ich habe kein Tor gemacht. Okay. Sure. There. Da bitte. Ah, Moment, wenn ich einfach so mache, sollte es kann nie laufen. At Samarus. Und die anderen kommen zum Glück eh nicht. Gut. Righto. Glück im Unglück. Oder eigentlich kein Glück. Ich glaube, das macht fast mehr Sinn so jeweils. Weil dann Oh yeah. wenn wir sie dort raufdingseln, das haben wir gemacht. Holz haben wir immer wieder genug etwa. Dann machen wir da jetzt noch eine Mauer, die wir durchziehen. Ich weiss nicht, woher das die Gegner kommen da. Ist das da? Nein, das ist nicht, das ist gut. So, Huh? Okay. wir haben recht viele Bogenschützen schon mal, das ist gut. Wir haben noch freie Arbeit, dann machen wir noch ein bisschen mehr Bogenschützen. Wer braucht schon etwas anderes als Bogenschützen? Hey. Und dann brauchen wir fast noch ein bisschen mehr Holz. Hey. Nein, das ist das blöd, wenn ich da aussen einen mache. Wahrscheinlich schon. He? Vielleicht ist es so, aber da hat fast kein Holz. Da nicht zu viel Holz. Stell dich einfach mal da rein. So viel kostet es ja nicht. Gut, die Mauern sind bald parat. Wenn wir noch eins, zwei Tore rein machen, da. So. Ja. Und da muss dann eventuell auch noch eins haben, beziehungsweise einfach ein paar Oh Türme. yeah. So, da ist schon meine Armee da. Ein paar Schwerkämpfer, die noch etwas zum Kiten haben. Yeah. Und dann was brauchen wir noch? Essen. Ja, wir brauchen Essen. Yeah. Fisch. Yeah. Wer ist da am Kämpfen? Also ich komme jetzt dann da unten rechts. He? They are attacking our buildings. Schon wieder da oben einer. Jetzt machen wir mal die Mauern fertig da hinten. Also natürlich überall am Bauen. He? I see 'em. Do me best. Gut. Righto. Mal halt ein bisschen so machen schnell. Hat auf jeden Fall Potenzial, das Game. Ist die Art Game was für dich? Ja, das ist sicher auch etwas für den Troy. Es ist tatsächlich noch cool, ne? Denke ich, reizt mich schon ein bisschen, ja. Das sieht man einfach vielleicht bald einmal noch beim Troy am Mittwoch oder am Samstag bei ihm They auf dem are Channel. attacking again. They are attacking again. Und das ist wahrscheinlich jetzt da unten und genau da habe ich noch kein. Ah, da ist auch noch einer. Oh yeah. Und dann bitte da drauf. Und da hin. Jetzt haben wir dann das Problem, weil sie kommen sicher von They da are hin. attacking the walls. Können wir die Walls bitte priorisieren? Huh? Nächste Mittwoch bauen wir zuerst einen Dino-Park. Ah, spielst Jurassic World Evolution. Ja, das ist also das 2 wahrscheinlich, oder? Gehe ich mal davon aus. Muss ich unbedingt einen Tormann machen, sonst kann ich nicht drüber schiessen. They are attacking again. Kannst das Game jederzeit pausieren? Ja, scheinbar kann man das. Da. Also wenn man mal ein bisschen Ruhe braucht, why not? Ich finde es eigentlich noch gut. Oh yeah. Den da bitte priorisieren, gerade als erstes bauen. Ich brauche den Turm. Irgendetwas greift wieder an. Ah, dort hinten. Huh? Und da auf den Turm. Our fortifications are under Oh attack. yeah. Da raufgehen. Huh? Die gehen da hin. Nein, nochmal zwei mehr da. So. Gut, jetzt können die da endlich angreifen. Jetzt haben wir dann bald aussen wieder Mauern. Das ist super. Die Funktion haben sie für mich eingebaut. Na komm jetzt. Da haben wir jetzt noch ein paar von denen. Da muss, glaub ich, niemand raus, also machen wir da zu für einen Moment. Und dann brauchen wir wahrscheinlich, wenn wir langsam anfangen, neue Sachen bauen. Können wir schon? Nein, können wir nicht. Enemy forces are approaching. Aber wir brauchen immer noch mehr Nahrung. Our Ah, das ist nicht fortifications are gebaut under worden. attack. Da macht das da mal schneller. Haben wir noch Beere irgendwo in den Dingen? Da. Da hat's noch Beere. Ich bin einfach überhaupt noch nicht auf der Map am Umroamen, ah, What now? I like this bit. Der ist einfach da am Draufschlagen. Was sind das für Leute, die einfach kommen und auf Sachen draufhauen, nur was ein bisschen böse sind? Gut, aber Diplomatie ist scheinbar keine Option. Wo sind sie jetzt attacking? Also sie müssen jetzt da kommen, hä? Da habe ich einfach einen Turm, der wahrscheinlich nicht mal etwas bringt, weil es They are wahrscheinlich dann da attacking einer the sind. Walls. Macht da einfach auch noch einen Turm an. Machen wir mal noch das Haus. Da. Und dann machen wir noch ein bisschen mehr Bogenschützen, einfach damit wir sie haben. Weil da kann sein, dass jetzt ziemlich viel kommt und ich habe nicht mal einen Strahl. Ja, das ist nicht gut. I'm here. Das ist gar nicht gut. Lordy Lord. Keinen Strahl haben ist, glaub, nicht so gut in der. Ah, da kommen sie. Und sie sind dort unten, wie ich gedacht habe. Also von dem wir drauf schiessen. Ja, machen wir die her. Ich kann sicher noch ein paar töten. Nicht viel, so wie es aussieht, aber immerhin ein paar. Our Möchte units hier are in da noch- combat. Ja. Our fortifications are under Uh-oh. attack. They are attacking our citizens. Yes, ich glaube, die Mission ist schon um einiges schwieriger. Sind sie da gerade offen? Also ich komme gar nicht. Also dann schiessen wir mal weiter da. Oh. I'm here. All right. Moving. Draufhauen. Let's go. Nein, halt einfach rein da. So etwas ist. Ich glaube, ein bisschen mehr Schwerkämpfer wären noch clever gewesen. They are attacking the walls. Here. Ei, ei, ei. Okay, wir haben es scheinbar zumindest geschafft, das mal abzuwehren. Aber jetzt müssen wir wirklich ein bisschen gucken, roamen langsam da. Hä? They are attacking again. Wo? Jetzt ist wieder irgendwo da einer am Reinschlagen. Our people are under attack. Ich sehe ihn nicht auf der Map. Da oben hat's ein paar, die reinschlagen. Oh yeah. Our fortifications are under attack. Was haben wir für ein Problem? Wir haben zu wenig Essen immer noch. Hui, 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 hui. Und zu wenig Leute. Okay, aber weil wir so viele Soldaten gemacht haben. Also, das ist mein Eis. Du noch da runter oder so? They Da are attacking the drauf. walls. Oh yeah. Und mit euch gehen wir jetzt mal schnell ein bisschen gucken. Okay. Searchen da. Wow. Lordy Lord. Kann mir jemand sagen, wie wir das. Ach so, meine Einheiten sind stärker, als ich denke. Wahrscheinlich Micromanagement. I'm here. Here we go. Our fortifications are under attack. Nein, nicht gerade reingehen. All right. Eieiei. Und da hat es auch schon wieder welche. Our troops are under attack. Our fortifications are under attack. Lordy Lord. Da muss auch noch ein Turm hin. Our troops are under attack. Das sind sogar Zombies. Ah, das ist, weil wir. Wir haben doch einen Totengräber, oder? They Noch ein are bisschen grösser attacking machen, again. damit er. Ah, ja, ich hab mal gelesen, irgendwo in einem Review. Also wenn man Ding lässt stehen, lässt liegen, seine Toten, dass sie jetzt Zombies werden. Das ist natürlich dann auch blöd, weil dann hast du noch mehr Gegner. Und wir haben zwar schon genug Gegner in diesem Spiel. Finde ich. Moving. What now? Oh yeah? Eieiei, sorry, wenn ich nicht so viel rede gerade, aber ich, They are Bin am attacking the Kämpfen. Walls. Ich hab eigentlich alles, aber immer noch. Ich habe weder Forschungen gemacht noch sonst irgendetwas. Voll eingenommen da von dem Zeug. Lager mehr. Wie gut, schöne Idee. Fast deine Toten der Beerdigung. Ja, tut mir das. Also, They are attacking again. der Friedhof, und umso mehr es da hat, umso mehr gefüllt wird der und dann muss man neu machen. Was soll ich wollen machen? Ich habe schon wieder zu wenig Holz, habe ich das Gefühl. Zumindest haben wir die. Wo greifen sie jetzt wieder an? Jetzt ist da oben wieder einer. Also gut, dann machen wir da jetzt mal einfach 3 und 3 oder so. Dann der schnell da rauf. Nicht alle, nur etwa zwei. Okay, da 3. Da du. Oh yeah? Du stehst einfach mal da hin und Our schiessest auf den. Fortifications are under attack. Gut, das haben wir gelöst da. Gehen wir da. Nein, ich will nicht aus laufen. Ich kann da wieder aufmachen. Righto. Okay. Oh yeah? Jetzt geht das Paar die ganze Zeit wieder Gegner. Go. All right. Huh? Samurai. I'm here. So, Our units are in combat. Noch ein bisschen mehr Stein. So, They are attacking our obwohl citizens. Stein haben wir zwar genug, aber ich brauche mehr Holz. Research complete. Vorher bin ich natürlich auch viel mehr rumgelaufen. Das heisst, ich kann auch. Ah, die kosten eben Holz, hä? Das ist noch ein bisschen das Problem. Ich sollte einfach mehr Oh yeah? Schwertkämpfer machen. Ich bin halt einfach zu fest verliebt in «Lauf doch gut» sein. Ja, das Problem ist, es kommt jetzt dann die dritte Welle. Here. Und was eben auch ist, ist, wenn man nicht genug cleart draussen, Sure. dann hat man noch ein Problem. Weil die Welle, die kommt, die ziehen wie all die Leute von diesen Camps dann mit und dann werden die Wellen grösser. Und durch das hast du natürlich dann noch ein bisschen mehr Mühe. Aber ja, jetzt schiesst er mal überall ein bisschen und ich weiß nicht genau, wie viel das es ist. Hat jetzt einen grossen, die sind noch mühsam. Das heisst, darum muss man die Camps da eben unbedingt gehen zerstören. Ja. Nein, kommen wir da bitte. Nein, kommen wir bitte da. Here we go. Dass meine Bogenschützen sterben. Okay. Righto. Our troops are Immer under noch zu attack. wenig Holz. Jetzt. Here. Das Katapult wäre eben schon noch praktisch. Darum probiere ich jetzt. Our people are under attack. Here. Our people are under attack. Was haben wir denn da oben? Here. Ah, das ist ein Holzsack. Our Nein, gut, troops are jetzt under ist attack. das kaputt da. What now? Sind all meine Schwerkämpfer wieder gestorben, oder was? Sure. Holz holen. Häusli kaputt schiessen, schnell. What now? Da, alles da hinkommen. Boys here. Righto. Stein holen. There. Jetzt nochmal Gegner. Es hat überall Gegner irgendwie, habe ich das Gefühl, in dieser. Our There, man. fortifications are under attack. Da sind wieder etwa drei am Dingseln. Our units are in combat. Oh yeah? Genau, ist wie es ist. Our units are in combat, also auch gut. They are attacking our Aha, citizens. nochmal das Häuschen bauen, einfach wenn wir es können. They are attacking our city. Nein, das ist nicht gut, das wollen wir nicht. Our troops are under attack. Our fortifications are under attack. Oh yeah? Ja, schön also rumlaufen und was wir können töten. Da versteckt sich einer, ist der irgendwie wichtig? Ist das echt ein Gott, der irgendetwas? Nein, wahrscheinlich nicht. Nein, definitiv nicht. They are attacking again. There. So. Ja, mehr. Hui, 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 da jetzt wieder uns Katapult. Righto. Our people are under attack. Zamoros. Moving. You're the Lord. All right. Let's go. Got enough bloody women around here. Moving. Oh ja. So, also dann lassen wir die mal, weil jetzt kommt dann da bald wieder die nächste Our Welle. Units are in Die kommt combat. Wahrscheinlich von dieser Seite da oben spawnt. Es könnte oben durchkommen. Jetzt haben wir wieder den Salat, dass wir nicht wissen, wo das es kommt. Aber wir machen da schon mal so einen Steinturm noch hin. Und aus dem machen wir gleich auch einen. An Stein haben wir genug. Und vielleicht haben wir gerade noch die Mauern da Our troops stärken. Are under attack. 60 kostet mir das. Ja, easy. Huh? Righto. There. Gut. Sure. Irgendwo ist, glaub, noch einer gestorben von unseren Dingen leider. Aber es ist, wie es ist. Stadtbrunnen. Da kann man die Häuser upgraden. Ich das gewusst hätte, ich ein bisschen anders gebaut. So viel They are Budget. Attacking our citizens. Echt viel, machen wir mal. They are attacking our citizens. Ja, macht halt auch. Es ist, wie es ist. Ja, 1 Minute 20 kommt die Welle. He? Wir haben genug für einen Strahl. Immerhin. Ja, macht das bitte auch die oberste Priorität da. Oder der da. Es muss vorwärts gehen. Da. Jetzt können wir auch schon ein paar neue Sachen bauen. Das ist schon mal cool. Vielleicht noch eine Farm noch können. Aber wir brauchen noch mehr. Ah, man kann ein grosses Haus bauen jetzt. Ja, machen wir das gerade noch da hinten an. Dann profitiert es auch noch vom. Okay. Yay, Steinmauern. Wir haben recht viele Steine, aber wir haben eigentlich gar nicht so viele Steine. Minen. Wenn es einfach noch nicht so braucht, also die wir die schon mal upgraden in weiser Voraussicht. Oder vielleicht auch nicht weiss. Our people are under attack. Okay. Das ist das Problem da. Das ist einfach so eine Ecke, wo es. They are attacking the Oh walls. ja. Ja, du wärst auch noch da gewesen. Du kannst auch wieder einfach da hinstehen und dann hier amix anschiessen. People are starving. Sorry. What now? Your people are starving. Enemy Oh, das ist nicht forces are gut, ne? Das sollte man vielleicht nicht ignorieren. Also, Feld, Feld, Felddings. Felddings. Da kann man noch einen Bauernhof auch noch machen. Machen wir einfach mal. Zack. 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 Ah, aber nicht. Das ist halt ein bisschen weit weg. Also, Enemies kommen von da oben. Ui, ich kann da gar noch nicht. Macht da bitte zu. They are attacking our citizens. Bogenschützen. Bogenschützen. Schnell. I'm here. Ich hoffe, die kommen jetzt nicht von da, sonst haben wir das Problem. Ja, They da are sind's. Attacking the walls. Hey. Leider sind sie da wieder auf der rechten Our people Seite. Are under attack. Schaut da. Oh, das ist eine rechte Wave. He? Ja, ich glaube, da ist dann definitiv Zeit für einen Strahl. Seid ihr parat? Seid ihr parat für den Strahl? Ich gehe dann zuerst mal noch da rauf tun und dann machen wir den Strahl. Ja, Strahl! Strahl! Okay, das ist schon sehr gut. Das gibt mir immerhin wirklich so die Motivation, um wieder rauszugehen, um neue Kristalle zu sammeln, dass ich mehr Strahl kann machen. Okay, es hat funktioniert. Die da wir gerade ausladen. Weil wir gehen jetzt da raus. Zuerst mal die Türen auf, das sollte man vielleicht auch noch upgraden, dann, sonst bringt das nicht so viel. Oh ja. Oh, da sind sie auch durch. Das ist natürlich nicht gut. Got it. Haben sie einfach die Mauer kaputt gemacht dann. Our fortifications are under attack. Wahrscheinlich einfach jeweils noch der eine oder andere. Sind die wieder? They are Da attacking einer our now. Citizens. Ich muss einfach mehr Bogenschützen bauen, scheinbar, weil die Siechen müssen da überall drauf, sonst funktioniert das nicht. Our fortifications are under attack. Ich kann auch nur einen rausnehmen. Ja, gut. Oh yeah. Haben es langsam gecheckt. Und da rüber. Our people are under attack. Our people are under attack. Wieso läuft da eigentlich? Wieso laufst du amigs da vorne? Ah, bist du der Totengräber oder They was are bist du? Attacking again. Ja, bist. Oh, da wären gerade Steinmauern draus und die das schon kaputt machen sind da. They are attacking our Frech citizens. Siechen. I'm here. Ja, dann haben wir da nochmal drei drauf. Vier. Oh yeah. Dann haben wir da mal Ruhe. Da hinten haben wir dann wahrscheinlich noch nicht Ruhe, aber jetzt brauchen wir noch ein bisschen mehr Einheiten. Das ist, was wir nicht haben. Das heisst, wir müssen wieder Häuser bauen. Ich glaube, im Fall die können wir zusammenbauen. Immer so mit Abstand. Normalerweise, bei diesen Sachen da ist im Tutorial hat's geheißen, immer ein Abstand lassen mindestens. Aber ich glaube, Häuser könnte man zusammenbauen. Und ich glaube, ich habe jetzt verdammt viel Platz verbraucht, dann, dass ich es nicht gemacht habe. The people are starving, immer noch. Come on, kannst du nicht Essen machen? Mehr Fisch. Die Bürger sterben vor Hunger, tatsächlich. Das war natürlich nicht der Plan gewesen. Okay, machen die Full Priority. Our Wir brauchen Fisch. Fortifications are under attack. Sind wir safe, da sind wir safe. Da könnten wir noch ein bisschen auf. Nein, nicht alle. Oder nicht mehrere auf einmal wählen, das ist ein bisschen mühsam. Ja, irgend da rauf. Wird auch ein paar haben. Aber ich brauche gleich wieder Units. Da, Armee bauen und dann sollten wir mal noch das eigentlich machen, aber wir haben zu wenig Holz wieder. Immer zu wenig Holz. Ah, die haben natürlich zerstörend. Ich habe kein Holz mehr. Kann man irgendwie Holz pflanzen? Sägewerk 2. Here. Die sind einfach besser. Försterhaus, da müssen wir auf Rathausstufe 3. Uiuiui, ja, das ist ein Bau. Was machen die da draussen? There. Okay, also Fisch haben wir jetzt wieder. Wir haben wieder genug Futter, aber dann kommt die nächste Welle. Tag 15. Ich brauche noch mehr Units da. Jetzt können wir nicht rausgehen. Here. Fast kein Holz haben wir. Here. Oh yeah. Okay, also die kommen immerhin recht schnell raus, da, die Units. Das finde ich recht cool. Weil, was ist das eigentlich? Öffne Markt. Ich habe gar keinen Markt. Beschäftigungsstatistik. Arbeitslose 9. Ja, come on. Das ist eine kleine Prozentzahl. Righto. Sind wir gewesen? Da unten noch. Da hat es noch mega viele Gegner. Righto. Keine Ahnung, ob wir die schaffen. Wahrscheinlich nicht. Einen Strahl haben wir nicht, aber ich könnte noch derige hier beschwören. Das macht vielleicht Sinn. Haben wir ein paar, aber das ist okay. Oh yeah. Gehen wir mal da hin. Das sind ein bisschen viel. Das sind ein bisschen sehr viel. Lord, Ah, das sind die mit dem Katapult. Okay. Here. Nicht so gut funktioniert, wie ich gehofft habe. They are All attacking meine the walls. Schwerteinheiten sind gestorben. All right. Huh? Okay. Let's go. Ja, wir They haben are ein paar attacking the angelockt. Walls. They are attacking the walls. Wo ist wieder einer? Da sind wieder ein paar. Einfach. Jetzt muss ich da einen Turm bauen. Es ist Nerv ich mich zu fest und so kann man noch grosse Türme bauen, das machen wir nicht. Do you want something? Also, Our fortifications are under wir machen jetzt attack. Etwas anderes. Wir nehmen jetzt alle unsere Units, die wir hier haben, und gehen nochmal dafür. Dann machen wir noch ein paar Schwerkämpfer, die noch schnell hierher sollen kommen. Oh yeah. Und stehen mal They hier are im Wald. attacking the walls. Falls jemand kommt, könnt ihr sie angreifen. They are attacking the walls. Das ist wieder das da oben. Hier. Schnell töten. Merci. Our fortifications are under attack. Okay. Gut. Probieren wir das nochmal da. Das haben wir recht viele Bogenschützen. Jetzt bin ich wieder zu nahe gelaufen wahrscheinlich. Die Grossen sind viel zu stark. Das ist verdammt mühsam. For the Lord. Und es kommen immer mehr wieder. Our units are in combat. Zurück. Rückzug. Und in 2 Minuten kommt von dort unten. Immerhin kommen sie. Ah, die kommen wahrscheinlich da. Schnell! Upgrade! Upgrade! Okay. Ja, jetzt ist die Frage. Oh, ich seht. Grafik sieht ein bisschen aus wie For the King. Ja, das hat etwas, ja. For the King. Hast du es mal gespielt? Ich habe es nie groß gespielt, ich habe nur das Playthrough geschaut. Ich glaube schon noch gut, ne? Totengräberhaus 2, bauen. Krankenhaus. Bringt das etwas? Keine Ahnung, aber ich baue es. Eine Minute und dann kommen die Gegner. Priority. Wir haben fast keinen Stein mehr. Also jetzt haben wir das Steinproblem. They are attacking the walls. Machen wir nochmal das Steinwerk. In 55 Sekunden fängt es an und wir haben keinen Strahl. Wir haben kein Katapult, gar nicht. Gibt es irgendeine Taste, wie man kann seine Militärleute 21 Leichen zu begraben? Da kommen wahrscheinlich alles dann noch Zombies dazu. Ein ganzer Fischschwarm wurde gefangen. Das heisst, das ist der kein Fisch mehr. Das heisst, den brechen wir ab. Und dann bauen wir einfach da noch einen. Und dann, falls da einer die Dinge kommen, dann zu wenig Holz. Und da, für das Tor braucht man noch Stahl. Ein einmal. People are starving. Es ist hure gut, für das es dann gratis ist war auf Epic. Wir haben jetzt dritt, jetzt sicher schon drei Kampagnen gespielt. Ah, nice. Das ist sogar gratis drin, habe ich nicht einmal mitbekommen. Also, haben wir irgendwo noch Units? Da, mal schnell so. Oh yeah. Da haben wir einen Bogenschütz gefunden. Righto. Ah, das sind die da oben. Die sind wir jetzt auch noch schnell da oben. Ich weiß noch nicht genau, wo das sie kommen, aber einfach mal da hin. This is not gonna be easy. Ich kann nicht mal Expendables machen da. Okay, und der Turm ist wahrscheinlich zu weit oben und hat die mehr sollen da unten bauen. Man lernt nie aus, hä? Our people are under attack. Ich glaube, ich habe den Totengräber so eingestellt, dass er zu weit geht. Okay, da kommen sie. Das ist nicht der, den ich auch will, aber They are attacking our citizens. Ach, das wird viel zu viel sein. Das ist jetzt schon gekommen. They are attacking the Und die soll auch walls. noch rausnehmen. Wir brauchen alle Hilfe, die wir können haben. Our fortifications are under attack. Oh yeah. Oh Gott. Ohne Strahl und ohne Ding, das ist viel zu viel. Our people are under attack. Und das ist jetzt dann gleich kaputt da. They are attacking the walls. Ah, jetzt kommt das Katapult und schiesst rein. Our No. fortifications are under attack. They are attacking our citizens. Zeit für Büro, aber ja, jetzt ist der. Ah, niemals schaffen wir das, das ist viel. Unsere Mauern, They are attacking the walls. Unsere Mauern sind am kaputt gehen. Da ist auch einer am Angreifen, einfach nur einer. Und jetzt laufen sie rein, unsere Bogenschützen. Werden angegriffen, der Turm ist. Es kann knapp werden. Wir haben immer noch recht viele Bogenschützen, die noch schiessen können und sind. Ja. Kite, kite, kite. Ah nein, jetzt sind ganz überall rein. Ja, also selbst wenn wir das jetzt überleben, was ich glaube, machen wir. Glaube ich, ist die Mission von der Kampagne eigentlich vorbei, weil Our food stores are almost ja, empty. Das ist auch noch das Problem da. Hungersnot in der Siedlung. Immerhin, die Grossen da haben wir. Können wir das Katapult bitte abschiessen? Gut. Nein, okay, ich glaube. Attacking the walls. Eieiei. Selbst wenn ich die da jetzt rausnehme. Oh yeah. Hey, ihr dort. Kommt doch da rüber. Attacking again. Halt! Halt! Our people Ja. are under attack. Das ist ziemlich sicher gelaufen. He? Das beschäftigt mich schon nur zu lang, die ganze Our Verteidigung da fortifications jetzt. are under attack. Moving. Let's go. Und Sachen sind kaputt gegangen, die ich They eigentlich are brauche. attacking our citizens. They are attacking Da kommen the noch mehr walls. scheinbar. Oh, come on. Okay, ja. They are attacking again. Das ist also noch stressig. Aber. Und da sind sie auch irgendwo am Reinschlagen. Irgendwie hört man es nicht so gut, wo das es ist. Man muss immer auf die Map schauen. Also, da unten hat es ein paar. Und da oben hat es ein paar. They are attacking the walls. Aber ja. Was ich jetzt mache, ist, ich speichere mal. I tried. Ja, ich glaube, für den Moment haben wir das Wichtigste mal gesehen und eine neue Mission würden wir eh nicht schaffen. Ja, also wir hätten jetzt überlebt jetzt die Wave, aber die fünfte und sechste kommen dann noch und sind um einiges schlimmer und ich müsste unbedingt bestehen lassen. Also ich müsste jetzt eigentlich da so richtig so etwa. So. Aber für den Moment tun wir jetzt mal das Spiel beenden. Und meine Haare sind überall, wie in letzter Zeit das halt so ist. Ja. Diplomacy is not an option. Es spiele wie wenig andere und ehrlich gesagt noch recht cool und ich glaube, ich werde das auch weiterspielen. Ich werde das aber in meiner Freizeit weiterspielen, weil ich, oder ausser, ich weiß nicht, findet ihr jetzt, das ist etwas, wo wir im Stream sollten weiterspielen und vielleicht nächsten Freitag nochmal sollten anschauen. Sonst sagt ihr's. Könnt auch auf Twitter schreiben oder auf TikTok oder auf all unseren Channels. Ich bin recht zufrieden, also ich bereue die 20 Franken nicht, die ich ausgegeben habe für das Spiel. Scheint ein guter Zeitvertreib zu sein. Ich habe jetzt eben gerade gemerkt, dass die Zeit schon fast vorbei ist, die 2 Stunden, die wir reserviert haben für den Stream. Ich habe eigentlich das Gefühl, ich bin etwa 10 Minuten dran, aber das ist halt mit so Aufbaustrategie-Spielen. Durst habe ich auch, kaum etwas getrunken. Ja. Wie man jetzt an der zweiten Mission gesehen hat, es ist definitiv kein einfaches Spiel. Also, ich habe auf, das war jetzt normal gewesen, was ja eigentlich normalerweise nicht so die schwierigste Stufe ist. Und es gibt noch schwierigere Stufen. Und ich sehe nicht, wie wir das noch in einer schwierigeren Stufe können spielen. Also, ich habe jetzt schon Mühe gehabt in der zweiten Mission. Das ist erst die zweite. Ich weiß nicht, wie viele Missionen das es schon gibt, aber ist jetzt streng gewesen. Und ich glaube nicht, dass ich die jetzt noch würde schaffen, selbst wenn ich es noch weiter probiere. Aber ja, wie es der Hörlimann und der Sid Flames sagen, habe es cool gefunden und sieht auch easy aus. Ist auch genau meine Meinung. Falls ihr es euch anschauen wollt, es gibt eine Demo auf Steam. Da könnt ihr also auch mal ausprobieren. Müsst ihr nicht mal etwas zahlen. Falls ihr es wollt kaufen wollt, es ist, glaube ich, 20 Stutz. Und also, ich kann es empfehlen. Sonst zockst du noch Sifu, ist sehr unterhaltsam. Ja, komme ich nachher ganz schnell darauf zurück. Mach schnell die anderen. Merci fürs Vorstellen. Bitte, Teki, schön, bist du da gewesen. Hörlimann, Pepe, Pepe Hands. Sehr nice, Pepe Clap. Freut mich, wenn es euch Spaß gemacht hat. Wegen Sifu, ich habe Sifu angeschaut, Sid. Und ich habe das Review geschaut. Ich schaue manchmal Reviews von jemandem, wo ich, der macht so englische Reviews. Und ich glaube, es ist sehr viel Repetition, oder? Man macht die gleiche Mission immer und immer wieder. Und das ist generell nichts für mich. Ich habe ein bisschen Mühe damit, immer wieder das Gleiche zu machen, außer es ist Rocket League, dann geht's. Weiß auch nicht. Das ist halt einfach irgendwie ein bisschen so. Aber vielleicht schaue ich mir es noch an und je nachdem, wenn es im Game Pass ist oder so, mache ich es vielleicht auch mal noch für einen Stream. Es ist jetzt einfach nicht etwas, wo ich wahrscheinlich das Geld dafür ausgeben im Moment. Aber mal schauen. Weißt du, ob es im Game Pass ist, Sifu? Bin mir nicht mal sicher. Ah, ist halt Roguelike, ja. Ja, eben. Ich habe Hades zum Beispiel auch durchgespielt, wo ja auch ein Roguelike ist. Oder Roguelite. Keine Ahnung, keinen Unterschied immer noch nicht. Und ja, Musik kann ich noch schnell machen. Ich vergesse das immer, sorry. Und darum. Ja, ich spiele schon auch Roguelites oder Roguelikes, aber irgendwie so ein Martial Arts Game, wo du dann immer wieder verschlagen wirst und einfach ein bisschen deprimierender könnte sein, wenn es nicht die ganze Zeit. Hades hat halt einfach noch. Das hat einfach den Charme vielleicht gehabt für mich. Aber ja, du mal schauen. Wenn es im Game Pass noch kommt, schaue ich es vielleicht mal noch an. Öh, der Domi Streams, schaut ahoi. Aber wir sind jetzt eigentlich dann schon fast am. Wir sind jetzt eigentlich dann fertig. Roguelike ist, du startest wieder von null, Roguelite, du kannst etwas vom anderen Rang mitnehmen und Skill. Ah, eben, ja. Irgend so etwas. Danke vielmals für die Erklärung, Sid. Ich weiß nie, was ist was und was ist wirklich genau der Unterschied, aber das ist jetzt sehr gut erklärt. Ja, da wird begrüßt, da muss ich nicht vorlesen. Das Lied ist ja sehr, sehr langsam. Ah nein, das ist gut. Nächste Woche weiss ich noch nicht, was ich spiele. Das hätte ich eigentlich bis heute sollen sagen, aber das ist im Moment gerade ein bisschen schwierig. Wenn wir nicht wissen, was, dann gehen wir wahrscheinlich wieder zurück zu Resident Evil Village für den Moment. Alles okay, Tommy Streams. Und sonst vielleicht noch in Dying Light. Falls ihr Dying Light wollt schauen, ziemlich sicher heute oben. Da. Wird das mal im Koop. Ein paar von euch haben es sicher auch schon gesehen beim Troy auf seinem Stream. Wir werden es das auch mal probieren. Letzte Woche ist es leider nicht gegangen bei mir. Aber das wäre es eigentlich schon gewesen. Nächste Stream am Montag wieder unser Podcast, brack.ch. Buff Crit Loot mit dem Sid und Sid Flames und Steffi. Und dann normales Schedule kommen vorbei. Danke, Troy, fürs Posten. Alles okay, ich habe nur ein Weekend. Schön, da Streams. Ich habe jetzt dann auch gerade Weekend, sobald ich da den Stream abstelle. Also Resi habe ich sehr spannend gefunden eigentlich. Ja gut, dann wahrscheinlich machen wir nächste Woche wieder Resident Evil. Weil das ist ein guter Filler. Es kommt zwar noch als ein oder andere Game raus. Ja, Techie, komm gerne mal vorbei. Aber ich glaube, du bist doch auch schon mal da gewesen. Und wenn nicht, dann kannst du gerne mal vorbeikommen. Sonst haben wir, glaub ich, nichts mehr zu besprechen. Ja. Mir hat es gefreut, wie immer. Sonst können wir heute Abend noch schnell bei mir vorbeischauen. Und Dankeschön. Montag wieder am 3 mit dem Sid und der Steffi. Oder Nico, wie immer. Geniessen das Wochenende, habt's gut und ade. Geiler Stream gewesen, Blake. Schönes Weekend euch allen. Danke, ade miteinander. Wo ist das Outro? Ich finde es wieder mal nicht. Macht's gut. Tschüss zusammen. Ja.